السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कल 23 मार्च है और ये दिन Morgen ist der 23. März und dieser Tag wird in der Jamaat als der Tag des weißen Messias al-Islam gefeiert. Gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist an diesem Datum jener verheißene Messias al-Islam, der kommen sollte, um die wahre Lehre des Islams wieder zu etablieren und zu verbreiten und die Muslime an einer Hand versammeln sollte, alle Menschen der Welt in die Anhängerschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bringen sollte. Er kam an diesem Datum und gab bekannt, Hazrat Mirza Ghulam Muhammad al-Islam Qadiani gab bekannt, dass er der verheißene Messias und Imam Mahdi ist, dessen Ankunft der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hatte. Und so begann er mit dem Abnehmen des Treuegelübdes an diesem Tag, des Bets an diesem Tag. Ich werde einige Sprüche und Aussprüche und Zitate des verheißenen Messias al-Islam präsentieren, in denen er über den Zustand der Muslime, in denen er über seinen Anspruch, über die Bekanntgabe der verheißene Messias zu sein spricht und verschiedene Zeichen auch anführt, die damit verbunden waren. Der verheißene Messias al-Islam sagt in einer seiner Strophen: Waqt tha waqte Masiha na kisi aur ka waqt main aata to koi aur hi aaya hota. Es war die Zeit des Messias und keine andere Zeit war es. Wäre ich nicht gekommen, so wäre sicherlich ein anderer gekommen an meiner Stelle. Die Zeit hat also danach gerufen, dass ein Messias komme, der das sinkende Schiff des Islams retten möge. Aber es ist mit großem Bedauern muss man sagen, dass die meisten Muslime und die Gelehrten, die auf den Messias sehnsüchtig gewartet hatten, nach dem Anspruch des verheißenen Messias al-Islam, die meisten sich in Feindschaft und Gegnerschaft übten und den Muslimen falsche Geschichten erzählten, falsche Dinge ihm vorwarfen, seiner Jamaat vorwarfen und die Menschen
gegen die Jamaat aufbrachten, sodass die Menschen bereit waren, Edikte des Tötens zu erlassen gegen den verheißenen Messias und gegen die Jamaat. Und auch bis heute sehen wir diese Tyrannei und diese Barbarei. Und es gibt Beispiele für diese Barbarei, die gegen die Jamaat geübt wird bis heute. Und all dies passiert im Namen des Islams. Und diejenigen, die sich mit der Wahrheit über den Islam auskennen, können sich niemals so etwas Ähnliches denken und niemals können sie auch in eine solche Richtung etwas tun. Aber wir sehen, dass der verheißene Messias al-Islam verschiedene Dinge gesagt hat über diesen Zustand und über die Zeit des Messias. Der verheißene Messias al-Islam spricht darüber, warum es wichtig ist, dass der verheißene Messias kommt und was diese Zeit mit dem Messias zu tun hat. Darüber sagt er, der verheißene Messias hat ja gesagt, dass ein Kommender unbedingt kommen musste in dieser Zeit, und er schreibt, der heilige Koran hat die israelitischen und die ismaelitischen Gemeinden verglichen und gezeigt, dass es eine Nachfolgeschaft in beiden gibt. Denn es heißt in dem Vers, Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa allazina min qablihim. Der verheißene Messias al-Islam sagt, der erste Kalif des israelitischen Gemeinde nach Moses war Jesus aus Nazareth, der 1400 Jahre später kam. Und analog dazu war es wichtig, dass auch der Messias dieser Gemeinde und Gemeinschaft nach 1400 Jahren kommen möge oder im 14. Jahrhundert kommen möge. Diejenigen, die eine wahre Bindung mit Allah haben dieses Jahrhundert als das Jahrhundert der Ankunft des Messias bezeichnet, schon im Voraus. Und der verheißene Messias sagt beispielsweise Hazrat Shah Waliullah Sahib und weitere Ahli Hadith haben angenommen und akzeptiert, dass die meisten Zeichen in Erfüllung gegangen sind, die mit der Ankunft des Messias verbunden waren. Aber sie liegen damit falsch, wenn sie sagen, dass nur ein Teil in Erfüllung gegangen wäre, sondern alle Zeichen sind bereits erfüllt worden, die wichtig waren, damit der Messias kommt. Das große Zeichen steht auch in Bukhari, dass er das Kreuz brechen wird, der Messias, und das Schwein töten wird. Das heißt, es wird eine Zeit sein, wo das Christentum herrschen wird. Ist das nicht etwa die Zeit? Sehen wir denn nicht, was die Priester dem Islam angetan haben? Welchen Schaden sie dem Islam zugefügt haben? Seht ihr etwa von Adam bis heute ein ähnliches Beispiel? In jedem Land herrscht Streit und es gibt keine muslimische Familie, von der nicht einige Menschen zum Christentum konvertiert wären. Das ist also die Zeit des Kreuzes und der Herrschaft des Kreuzes. Es wurde wild auf den Islam zugeschlagen. Diese Worte des verheißenen Messias zeigen, es wird ihm manchmal vorgeworfen, dass er ein Baum wäre, welcher von den Engländern, den Briten, gepflanzt worden sei. Aber diese Worte zeigen ganz eindeutig, wofür er kämpfte und dass er für den Islam kämpfte und für die Erhabenheit des Islams kam von Gott aus. Er sagt weiter, gibt es eine gegnerische Gemeinde, eine Gruppe, die nicht den heiligen Propheten verschmäht und beleidigt hätte? Das ist doch die Zeit, in der dieser Kommende kommen sollte. Denn er ist ein Reformer und wenn er jetzt kommt, dann müsstet ihr jetzt noch weitere 100 Jahre warten bis zum nächsten Jahrhundert. Aber ist das nicht
etwa die Zeit, in der der Islam schon nicht mehr gegen die Christen und gegen die Priester ankämpfen kann, und der kommen sollte, ist gekommen, und er wird den Dajjal durch seine Argumente töten. In den Ahadith steht, dass durch seine Hand die Argumente und die Beweise obsiegen werden. Der Messias des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sollte also durch Argumente, durch Beweise alle anderen Religionen und Ideologien besiegen mit der Erhabenheit des Islams. Und er hätte zeigen müssen, dass der Islam überlegen ist allen anderen Lehren. Es gibt tausende Nicht-Muslime, die jedes Jahr die Jamaat betreten, und es sind die Argumente und Zeichen des verheißenen Messias, durch die sie eintreten. Über den Zustand der Zeit und über die Notwendigkeit des verheißenen Messias sagt er weiter: Wenn die Erde nicht in der Lage wäre, dann hätte der Regen nichts genützt. Vielmehr gäbe es nur Schaden, wenn der Boden nicht gut ist. Und wenn der Boden hart ist und ausgetrocknet ist, dann entsteht ein Schaden. Deswegen ist ein himmlisches Licht gekommen, das die Herzen beleuchten möchte. Ihr sollt bereit sein, dieses Licht zu akzeptieren. Ihr sollt den Boden eures Herzens bereit machen dafür, damit auch der Regen nicht nutzlos bleibt auf dem vertrockneten Boden, wie auf dem vertrockneten Boden. Ihr sollt euren Boden bereit machen. Dann werdet auch ihr, statt das Licht anzunehmen, in Finsternissen umherirren und verloren gehen und irre gehen. Möge dies nicht so sein, dass ihr Finsternis bekommt, obwohl ihr Licht erfahren könnt. Und dass ihr in den Brunnen fallt und sterbt. Der verheißene Messias sagt, Allah ist barmherziger als die Mutter zu einem Kind. Er möchte nicht, dass die Schöpfung verloren geht. Er leitet euch zum Licht, aber ihr müsst mit Vernunft und mit der Reinheit eures Herzens vorangehen, genauso wie ein Boden, der gepflügt werden muss, bereit gemacht werden muss, damit ein Samen gesät werden kann. Genauso verhält es sich mit eurem Herzen, solange ihr nicht durch Anstrengung eure Seelen reinigt, kann das Licht nicht zu euch herabsteigen. Allah hat in dieser Zeit große Segnungen gezeigt, und er hat das Ehrgefühl und die Würde für seinen Propheten gezeigt. Er hat einen Menschen geschickt, der zu euch spricht, damit er die Menschen leite zu jenem Licht. Wenn in dieser Zeit nicht diese Fitna herrschen würde und diese Bemühungen nicht da gewesen wären, um den Glauben zu vernichten, dann wäre es gleichgültig gewesen. Aber ihr seht heute, dass überall alle Menschen bemüht sind, den Islam zu beseitigen. Alle Völker sind bemüht, den Islam zu vernichten. Und bis heute passiert dies auf die eine oder andere Art und Weise. Weiterhin sagt der verheißene Messias, ich kann mich daran erinnern, auch in Barahin Ahmadiyya habe ich darüber geschrieben, dass ungefähr 60 Millionen Bücher gegen den Islam geschrieben worden sind. Das ist ein Zustand, der vor 150 Jahren herrschte, schon. Der verheißene Messias sagt, es ist sehr eigenartig, das ist die Anzahl der Muslime in Indien. Damals waren es 60 Millionen Muslime in Indien, heutzutage sind es viel mehr und vielleicht 500-600 Millionen Muslime. Wenn man im Grunde genommen das analog setzt, dann sagt der verheißene Messias, es sind ungefähr so viele Bücher, wie es Muslime gibt in Indien.
Und heutzutage sehen wir in den sozialen Medien, im Internet und in anderen Medien, sehen wir viel mehr Material und viel mehr Literatur gegen den Islam. Es gibt verschiedene neue Wege, die eingeschlagen worden sind. Und der verheißene Messias sagt, quasi haben die Gegner des Islams jedem einzelnen Muslim ein Buch in die Hand gedrückt. Wäre nicht die Ehrfurcht Gottes da und wäre nicht das Versprechen Gottes da, dass er uns den Islam beschützen wird, dann wäre der Islam von der Welt verschwunden und sein Name wäre nicht übrig geblieben. Aber dies kann nicht passieren. Allahs ungesehene Hand beschützt den Islam und ich bin bestürzt darüber, dass Menschen sich zwar als Muslime bezeichnen, aber sich nicht einmal um den Islam so viel kümmern, wie sie sich um Ehe oder Hochzeit kümmern. Und ich habe oft gelesen, dass christliche Frauen sogar Millionen von Rupien opfern für das Christentum und ihr Leben dahingeben für die Verbreitung des Christentums. Christliche Frauen. Damals war dies gang und gäbe. Und der verheißene Messias sagt, es gibt tausende Frauen und Missionarinnen, die darum bemüht sind, das Christentum zu verbreiten und andere Menschen zu verleiten, den Islam abzulegen. Und es gibt kaum Muslime, die auch 50, 60 Rupien ausgeben würden für den Islam. Aber sie geben Tausende aus für Hochzeiten und für falsche, üble Traditionen. Und wir sehen das auch heute. Die Verhältnisse stimmen nicht. Die weltlichen Ausgaben, die diese Menschen machen, sind viel höher. Dann sagt der verheißene Messias, sie nehmen Schulden auf und geben Geld für sinnlose Zwecke aus. Aber wenn sie kein Geld haben, dann ist es für den Islam. Dafür haben sie kein Geld. Wie bedauernswert und wie erbarmungswürdig ist der Zustand. Und auch heute sehen wir den gleichen Zustand, obwohl es einige Verbesserungen hier und da gibt. Aber wie ich gesagt habe, die weltlichen Ziele überwiegen. Der Glaube kommt nicht zum Zuge und nicht mal ein Zehntel davon wird für den Glauben ausgegeben. Das war der Zustand der Muslime, als der verheißene Messias der Islam den Anspruch erhob, der verheißene Messias zu sein. Heutzutage gibt es eine Gruppe von Muslimen, die sich um die Religion, um den Glauben kümmern, aber das beschränkt sich nur darin, den Islam einfach anzunehmen und Muslim zu bleiben. Vielleicht haben sie auch einige Moscheen lebendig gemacht. Aber es gibt keine Bemühungen, die Lehren des Islams zu verbreiten. Wenn es selbsternannte Bemühungen gibt, dann ist es eine Bemühung des Extremismus, des Terrorismus. Verschiedene Gruppen bemühen sich um die Verbreitung der Gewalt. Oder sie bemühen sich, um den verheißenen Messias zu bekämpfen und seine Jamaat zu bekämpfen. Das sind die Bemühungen, die die Muslime an den Tag legen. Wir müssen also immer wissen, wenn es eine Möglichkeit für den Islam gibt, in der Welt zu verbreiten, dann nur durch diesen Gesandten Gottes. Das ist die Vorherbestimmung Gottes. Über den verheißenen Messias hat Allah und sein Prophet haben einige Zeichen genannt. Er sollte nicht ohne Zeichen einfach einen Anspruch heben. Darüber erläuternd spricht der verheißene Messias der Islam. Es gibt auch ein Zeichen für den, der kommen wird, denn in dem Jahr wird im Ramadan die Sonne und der Mond sich verfinstern. Diejenigen, die Gott spotten, sie spotten. Diejenigen, die diese Zeichen verspotten Gott. Dass die Sonnen- und Mondfinsternis war ein Zeichen, das frei von Künstlichkeit war. Man kann dies nicht als Zufall bezeichnen. Man kann dies nicht als einen Betrug bezeichnen. Es gab vorher keine Sonnen- und Mondfinsternis, die dafür stattgefunden hätte. Das war ein Zeichen, womit Allah der ganzen Welt zeigen wollte, dass der verheißene Messias gekommen ist. Sowohl die Araber sahen dieses Zeichen und akzeptierten, dass das Zeichen stattfand. Unsere Flugschriften haben nicht alle Orte erreichen können, aber diese Sonnen- und Mondfinsternis hat bekannt gegeben, dass der Messias gekommen ist. Das war das Zeichen Gottes.
was frei war von menschlichen Bemühungen. Jeder Mensch, egal wie groß er ist und welcher Philosoph er ist, soll nachdenken, wenn das Zeichen in Erfüllung gegangen ist, dann muss es auch einen geben, der gemäß diesem Zeichen der verheißene Messias ist. Allah hatte gesagt, der heilige Prophet Muhammad hatte gesagt, dass dieses Zeichen dann kommen wird, wenn es einen Menschen gibt, der schon bekannt gegeben hat, dass er der Messias ist. Dann wird dieses Zeichen kommen. Der verheißene Messias sagt, der heilige Prophet Muhammad hatte vorhergesagt und gesagt, dass kein solches Ereignis von Adam bis zu dem Mahdi stattfand. Wenn jemand aus der Geschichte dies belegen kann, werden wir es akzeptieren. Ein weiteres Zeichen, sagt der verheißene Messias, war, dass ein Stern, das Zenin, emporsteigen wird, also der Stern, der auch bei Jesus aufgegangen war. Auch dieser Stern ging in Erfüllung, der auch den Messias der Juden prophezeit hatte. Genauso sehen wir aus dem Heiligen Koran, وَإِذَا الْإِشَارُ أُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ فُطِلَ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ. Das sind alles Zeichen, Verse des Heiligen Koran. Die wilden Tiere werden versammelt werden. Es gibt verschiedene Erklärungen dafür, zum Beispiel auch, dass zoologische Gärten entstehen werden, dass auch die Lehre sich auf der ganzen Welt verbreiten wird, dass zum Beispiel verschiedene Völker die einheimischen Menschen töten werden, auch dass zwei Meere verbunden werden, dass Menschen verbunden werden, die Globalisierung, der Kontakt der Menschen. Innerhalb von einer Sekunde kann man überall auf der Welt Kontakt aufnehmen. Die Frau wird Rechte bekommen, sie wird nicht mehr getötet werden, sie wird Fragen stellen, sie wird fragen, warum sie getötet wird. Die Schriften werden verbreitet werden, die Presse, die Medien, all das zeigt, dass dies die Zeit des verheißenen Messias al-Islam ist. Und wir sehen Prophezeiungen im Heiligen Koran. Kamelstuten werden sinnlos werden und es werden neue, starke Transportmittel entstehen. Das heißt, zur Zeit des Messias werden die Transportmittel so gut sein, dass diese Transportmittel verloren gehen werden, die damals verwendet wurden. Jetzt gibt es sogar Zugverbindungen zwischen Mekka und Medina. Und diejenigen, die dachten, dass dies mit dem Tag der Auferstehung zu tun hat, die wissen nicht oder denken nicht darüber nach, dass damit nicht das Jenseits gemeint ist. Hier sind schwangere Stuten gemeint. Und viele Bücher werden verbreitet werden. Und das war die Zeit, um die es ging. Dann über das Haus, sagte verheißene Messias, der Dajjal sollte aus dem Osten kommen, damit ist unser Land gemeint. Und die Menschen haben geschrieben, dass in Indien die Fitna des Dajjal losgeht. Und es ist klar, dass der Messias dort kommen wird, wo der Dajjal kommt. Und der Ort wird Qada heißen, also Qadian. Es kann sein, dass es auch in Jemen einen Ort gibt, ein Dorf gibt, das so heißt, aber man muss wissen, dass Jemen nicht im Osten von Hijaz liegt, sondern im Süden liegt. Und ebenso sehen wir, dass mein Name auch damit zu tun hat. Ghulam Ahmad Qadiani hat gemäß der Zählung die Nummer 1300, gemäß der Zählung des Alphabets und der Symbole des Alphabets. Das heißt, dieser Mensch wird
im 14. Jahrhundert kommen, dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter, auch die Naturkatastrophen waren ein Zeichen. Verschiedene Naturkatastrophen werden kommen. Die himmlischen Katastrophen wie Pest, Cholera und Erdbeben, verschiedene Katastrophen sind gekommen und auch im Punjab. Und wenn diese weitergeht, sagt der verheißene Messias al-Islam, dann wird das ganze Land verschwinden. So stark waren diese Katastrophen. Dann gibt es verschiedene weitere Katastrophen wie Kriege, die verschiedene Länder vernichtet haben. Und genauso sehen wir auch heute diese Kämpfe und Kriege. Für den Propheten ist es auch wichtig, dass er Beweise für seine Ankunft zeigt. Sagt der verheißene Messias, ist das Zeichen von Lekram denn nicht genug? Es gab eine Bedingung und 5 Jahre lang fand dieser Kampf statt. Es gab Flugschriften von beiden Seiten und alle wussten Bescheid, dass diese Prophezeiung da ist, ein Duell zwischen dem verheißenen Messias und Lekram da ist. Und eine solche Bekanntheit, die nirgendwo sonst zu finden ist. Und genauso passierte es. Auch über Dharamotso wurde bekannt gegeben, dass Allah uns gesagt hat, dass unser Artikel überlegen sein wird. Diejenigen, die diese Versammlung gesehen haben, können selbst darüber nachdenken, ob das überhaupt menschlich ist, so etwas vorherzusagen. Dieses Buch, die Philosophie der Lehren des Islams, das war diese Versammlung. Darüber hat eine Zeitung, General Gohar Asfi aus Kolkata, geschrieben, wenn in dieser Versammlung nicht der Artikel von Hazrat Mirza Sahib wäre, dann hätten die Muslime eine jammervolle Niederlage und bittere Niederlage erlitten, aber Gottes Hand hat den heiligen Islam vor dem Sturz bewahrt und ihn durch diese Arbeit einen Sieg gewährt, so dass selbst die Feinde sagen mussten, dass dieser Artikel und diese Abhandlung überlegen ist. Und das ist kein Ahmadi, der das schreibt, aber sie zitieren die fremden Leute und viele Zeitungen schrieben weitere Dinge, ähnliche Dinge. Dann erklärt er weiter über die Zeichen. Es gibt viele Zeichen, die Allah gezeigt hat, dass ich der Gesandte Gottes bin. Es gibt innere wie äußere Zeichen. Es gibt ein Hadith über den Reformer, dann gibt es die Prophezeiung Inna Nahal wa Nazzalna Zikra wa inna lahu lahafizun, dass Allah beschützen wird. Und ein 5. Zeichen steht in Surat an-Nur, das Ayat Istikhlaf, in welchem, und das Versprechen des Istikhlaf, in dem Allah sagt, verheißen hat Allah denen unter euch, die glauben und gute Werke tun, dass er sie gewisslich zu Nachfolgern auf Erden machen wird, wie er jene zu Nachfolgern machte, die vor ihnen waren. In diesem Zeichen hat Allah die Kalifen geschickt in der Nachfolge des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, genauso wie er das vorher tat. Und er hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als die Metapher und Analogie zu Moses bezeichnet, so wie Allah sagt, Inna arsalnaka ilaykum rasulan shahidan ilaykum kama arsalna ila Firauna rasula. Wir haben zu euch einen Gesandten geschickt, wie wir zu Pharao einen Gesandten schickten, und deswegen hat er eine Analogie zu Moses. Gemäß dieser Metapher und Analogie wurde Kama gesagt, und genauso hat Allah auch in der Surat an-Nur Kama benutzt. Das bedeutet, dass genauso wie im mosaischen System auch im mohammedanischen System eine Khilafat kommen wird, und die Khulafa von Moses gingen bis Hazrat Jesus a.s. und er kam im 14. Jahrhundert nach Moses. Gemäß dieser Analogie musste mindestens nach so vielen Jahren ein Kalif kommen mit dieser Stärke, der eine Metapher zu Jesus sein würde. Wenn Allah
nicht andere Zeichen gezeigt hätte, dann war es zumindest wichtig, dass eine Widerspiegelung von Jesus kommt. Sonst wäre ein Makel in seiner Metapher und in seiner Analogie. Aber Allah hat dies nicht nur bestätigt, sondern auch bestätigt und gezeigt, dass der Messias des Propheten und dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erhabener ist als alle anderen. Jesus der Messias hatte keine eigene Scharia und kein eigenes Gesetz gebracht. Genauso würde der Messias des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auch kein eigenes Gesetz bringen, sondern er wäre gekommen, um den Islam zu verbreiten, um die Lehre des Koran zu verbreiten. Und das wird als die Vervollständigung der Lehre der Rechtleitung bezeichnet. Über diese Vervollständigung muss klar sein, dass jene Lehre, die auf den heiligen Propheten sallallahu kam und vollendet wurde, bei ihm vollendet wurde, so wie es möglich war. Es gibt zwei verschiedene Möglichkeiten oder zwei verschiedene Wege. Einmal das Takmile Hidayat, das heißt die Vervollständigung der Führung. Die Führung war vervollständigt durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, durch die Scharia, die auf ihn kam, und die Takmile Isha'at Hidayat, das heißt die Verbreitung dieser Führung, die sollte durch seine zweite Ankunft vervollständigt werden, denn in der Suratul Jum'a heißt es wa acharina minhum lamma yalhaqu bihim. In diesem Vers hat Allah also auch bekannt gegeben, dass er ein zweites Volk schicken wird. Dadurch ist klar, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein zweites Mal kommen wird. Als Widerspiegelung wird jemand kommen. Dies passiert zurzeit. Das ist also die Zeit, in der die Führung verbreitet wird. Und diese Verbreitung findet zurzeit statt, zum Beispiel durch den Buchdruck, durch die Presse. Und es gibt verschiedene neue Dinge, die darin passieren. Durch die Presse. Verschiedene Techniken, die verwendet werden. Durch Telegramme, durch Züge, durch Flugzeuge, durch Zeitungen sehen wir, dass die ganze Welt zu einem globalen Dorf geworden ist. Auch dieser Fortschritt ist der Fortschritt des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Denn dadurch wird der zweite Teil seiner Ankunft vervollständigt, nämlich die Verbreitung der Führung. Er schreibt weiter: Alle Menschen, die nachdenken können, sollen dies vor Augen haben und darüber nachdenken. Kann man das etwa vernachlässigen? Kann man das etwa ignorieren oder soll man nicht darüber nachdenken? Ist das nicht der Anspruch, den wir haben? Wenn ich nicht gekommen wäre, dann hätte jeder vernünftige Mensch einen anderen erwarten müssen, denn der Höhepunkt des Jahrhunderts war gekommen. Der Anfang des Jahrhunderts war gekommen und beziehungsweise der Höhepunkt war gekommen und die Welt schrie danach, dass ein Mensch kommen musste. Das Christentum hat eine Freiheit und eine Unzucht verbreitet, die ihresgleichen sucht, und wir sehen, dass die muslimischen Kinder nicht mehr als Muslime bezeichnet werden können. Er sagt weiter: Wie soll man die Wahrheit erkennen? Ihr sollt in euren Gebeten, im Namaz beten. Und es werden nicht 40 Tage vergangen sein, bis ihr die Wahrheit erfahrt. Aber nur wenige gibt es,
die die Wahrheit erkennen und die den Glauben annehmen. Sie glauben nicht an den Heiligen Gottes. Derjenige, der ein Prophet ist, an den glauben sie nicht einmal. Und sie leugnen so Gott ab und ihr Glaube geht verloren. Der verheißene Messias ﷺ, nach diesen Zitaten möchte ich einige Zitate von Hazrat Muslim oder Radhiyallahu präsentieren über den verheißenen Messias ﷺ. An einer Stelle sagt er, wenn die Feindschaft vorangeht, dann schreitet auch die Jamaat voran und die wundervollen Zeichen Gottes schreiten auch voran. Deswegen sagt der Muslim, wenn jemand dem verheißenen Messias sagte, dass es große Feindschaft gäbe, dann sagte der verheißene Messias immer, das ist ein Zeichen des Fortschritts für euch. Dort, wo es Gegnerschaft gibt, wird die Jamaat sich auch verbreiten. Denn viele werden die Jamaat so kennenlernen. Und langsam wird in ihren Herzen auch der Wunsch geweckt werden, die Bücher der Jamaat lesen und die Wahrhaftigkeit wird auf sie geöffnet werden. Dann sagt das Muslim weiter, einmal kam jemand zum verheißenen Messias ﷺ und legte das Bett ab. Nach dem Bett, nach dem Treueeid, fragte der verheißene Messias ﷺ ihn, wer hat Tabligh für sie gemacht? Und er sagte, Maulvi Sanaullah, ein Feind der Jamaat, ein großer Feind der Jamaat, hat dies getan. Der verheißene Messias ﷺ war verwundert und fragte, wie das? Und er antwortete, ich las die Bücher und die Zeitung von Maulvi Sahib und ich sah immer, dass er immer die Jamaat beleidigte und immer gegen die Jamaat war. Und einmal fragte ich mich, dass ich doch selbst auch lesen müsste, warum denn dies passiert, warum er so schreibt. Was haben Sie denn geschrieben? Was steht da drin? Und als ich diese Bücher anfing zu lesen, öffneten sich meine Augen und ich war bereit, es Bett zu machen. Das heißt, eine Gegnerschaft hat auf jeden Fall den Vorteil, dass eine göttliche Jamaat dadurch Fahrt gewinnt und viele Menschen Rechtleitung finden. Über die Feindschaft, Gegnerschaft des verheißenen Messias ﷺ und wie die Propheten, welche Reaktion sie zeigen, die Propheten. Also Muslim Maud sagt, er hat ein Beispiel gegeben von der ägyptischen Herrschaft, dass Ägypten einen großen Namen hatte in seiner Zeit und der Pharao von Ägypten einen großen Namen hatte und ein solcher König. Vor ihm stand Moses und scheinbar hatte Moses keine Bedeutung vor ihm, aber als er zum König ging, drohte zwar der König ihm und drohte mit Vernichtung und sagte, wenn du nicht aufhörst, dann werde ich dich vernichten und dein Volk vernichten, aber Moses a.s. konnte nicht ablassen und sagte, die Botschaft, die Gott mir geschickt hat, werde ich auf jeden Fall weiterleiten und weiter verbreiten und keine Kraft der Welt kann mich davon abhalten. Das Gleiche geschah mit Jesus a.s. und das Gleiche geschah mit dem heiligen Propheten Muhammad s.a.w. Und genauso haben wir das beim verheißenen Messias a.s. beobachtet, sagt der zweite Kalif. Alle Völker waren gegen ihn, in gewisser Weise war auch die Regierung gegen ihn, obwohl diese Feindschaft weniger wurde. Aber die Völker waren dagegen. Die Anhänger verschiedener Religionen waren dagegen. Die Maulvis waren gegen ihn. Die Sufis waren gegen ihn. Das Volk war gegen ihn. Die reichen Leute waren gegen ihn. Von überall war ein Sturm der Gegnerschaft gegen ihn, herrschte gegen ihn. Und einige zeigten sich mit ihm bemitleidenswert und sagten, sie sollen vielleicht etwas zurückhaltender sein, dann werden sie Erfolg haben und die Menschen werden zu ihnen kommen. Aber er kümmerte sich um nichts dergleichen und zeigte unerschrocken, welchen Anspruch er hatte. Menschen wurden getötet, aber
und verfolgt, aber trotz dieses Leids, was auch bis heute herrscht, und trotz dessen, dass er gegen eine Welt kämpfte, gegen die zu kämpfen man menschlich gesehen keine Kraft hat, tat er dies weiter. Und dieser Muslim sagt, ich kann mich daran erinnern. Ich hörte oft dem Messias al-Islam sagen, dass ein Gesandter wie ein Mensch ist. Es wird gesagt, dass eine verrückte Frau in einem Dorf lebte und wann immer sie rausging, verschmähten die kleinen Kinder sie und die Jungen verschmähten sie mehrmals, immer wieder. Auch sie beleidigte diese Jungen und eines Tages berieten sich die Dorfbewohner und sagten, diese Frau wird belästigt von diesen Jungen und nicht, dass diese Flüche auf uns wirken und wir sollten unsere Jungen anhalten, aufzuhören, damit sie nicht diese Flüche von sich gibt, die in Erfüllung gehen könnten. Und nach diesem Rat beschlossen sie, ab morgen jeden Jungen zu Hause zu lassen und nicht rausgehen zu lassen. Am zweiten Tag sagten alle Menschen ihren Kindern nicht rauszugehen und sie schlossen die Türen ab. Als der Tag angebrochen war und diese verrückte Frau rausging und nach einiger Zeit in den Gassen laufend in eine Gasse ging, dann in eine zweite Gasse ging und keinen Jungen sah. Früher war es so, dass ein Junge kommt und sie zerrt und ein anderer kommt und sie schubst und so weiter und weiter belästigt. Und der eine macht dies, der eine macht das und verspottet sie. Aber heute sah sie keinen Jungen. Bis Mittag wartete sie. Aber als sie sah, dass kein Junge kam, ging sie zu den Geschäften und sagte überall, ist euer Haus etwa vernichtet worden? Sind eure Kinder tot? Was ist passiert, dass man sie nicht sieht? Und nach einiger Zeit, als sie überall auf den Geschäften sagten die Menschen, so werden wir auch beleidigt werden und anders werden wir auch beleidigt werden. Lass sie wieder frei, lass die Kinder wieder frei. Und das pflegte er zu sagen, der feiste Messias al-Islam, und sagte, so verhalten sich die Propheten auch, so sind auch die Propheten. Die Welt verflucht sie, tyrannisiert sie so sehr, dass es für sie schwer ist, das Leben zu verbringen. Und es gibt Menschen, die darüber nachdenken, dass die Menschen Leid antun. Und sie sollen das nicht tun. Aber, er sagte, sie können aber die Welt nicht verlassen. Wenn die Welt ihnen nichts antut, dann gehen sie weiter und wollen, dass die Welt zuhört. Wie auch immer die Welt zuhören möge, dann gibt es Menschen, die hören, gute Menschen, die hören. Dann sagt er weiter, Maulvi Muhammad Hussain Sahib Batalvi, welcher in der Jugend ein Freund war, nach seinem Anspruch und früher immer für ihn sprach, sagte er nach dem Anspruch des Feisten Messias, ich habe diesen Menschen dahin gebracht und jetzt werde ich ihn vernichten. Wer hätte gedacht, dass ein solcher großer Mensch, so ein einflussreicher Mensch sagt, dass er ihn vernichten würde und das nicht schaffen könnte? Er war ein sehr einflussreicher Mensch. Er hätte es machen können, weltlich gesehen. Auch die Familie des Feisten Messias, die engen Verwandten, hatten ihn boykottiert und hatten sogar in den Zeitungen bekannt gegeben, dass das ein Geschäft ist, was dieser Mensch führt und niemand soll dahin kommen. Und niemand soll ihm folgen und so versuchten sie die Welt von ihm abzuhalten. Dann sagte der Muslim, ich kann mich sogar noch daran erinnern, dass viele Menschen, die man als Gami bezeichnet, nicht für ihn arbeiten wollten. Und seine Angestellten wollten nicht mal mit ihm arbeiten. Und das waren unsere Verwandten, die dies
wollten oder die diesen Einfluss übten. Alle wollten ihn zerstören, aber wir sehen, dass heute sein Name in 212 Ländern der Welt verbreitet ist. Das ist seine Wahrhaftigkeit. Ein weiteres Zeichen, erläutern, sagt also Muslim Maud Allah, hat den verheißenen Messias in uns geweckt. Sein Wesen ist wie ein Zeichen für uns. Jeder, der zu ihm kam und mit ihm saß, sah die Wahrhaftigkeit des heiligen Koran und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und nichts konnte ihn abhalten vom Islam. Als der Prozess von Karamdin gegen den verheißenen Messias lief, war der Magistrat gegen ihn, und die Arier wollten, dass er gegen den verheißenen Messias agieren sollte, und er versprach dies auch. Khaja Kamaluddin Sahib hörte dies und war beängstigt. Er kam nach Gurdaspur zu verheißenen Messias al-Islam während des Prozesses, wo der verheißene Messias war, und sagte: Huzur, das ist ein Grund großer Sorge. Die Arier haben den Magistrat beeinflusst, und er hat versprochen, dass er ihn bestrafen wird. Der verheißene Messias al-Islam lag und stand auf und sagte: Khaja Sahib, wer kann auf den Löwen Gottes seine Hand heben? Ich bin der Löwe Gottes. Sie sollen versuchen, was sie wollen. Und genau das geschah. Der Magistrat, der Richter, es gab 2 Richter, in deren Gericht dieser Fall einer nach dem anderen kam, und beiden ereilte ein Schicksalsschlag. Der eine wurde versetzt, der andere hat einen Sohn, der verstarb, und deswegen wurde er verrückt, der Richter. Also Muslim Maud sagt, einmal ging ich nach Delhi und sah diesen Richter in Ludhiana, und er sagte voller Schmerz: Beten Sie für mich, dass Allah mir Geduld gibt. Ich habe große Fehler begangen, und ich bin in einem Zustand, wo ich Angst habe, dass ich verrückt werde. Und er sagt: Ich habe einen Sohn, beten Sie. Einen Sohn habe ich verloren, aber ich habe noch einen anderen Sohn. Beten Sie, dass Allah mich und ihn rettet vor der Verfluchung, weil wir einen Fehler begingen gegen den verheißenen Messias. Und diese Prophezeiung des verheißenen Messias al-Islam ging in Erfüllung. Was denn jemand tun könne gegen den Löwen Gottes? Dann sagt er weiter, es gibt ein interessantes Ereignis aus dem Leben des verheißenen Messias al-Islam. Es gab einen Freund, welcher auch der Freund von Maulvi Muhammad Hussain Badalvi war. Er hatte 7 Hajj gemacht. Es gab einen Freund, der hatte 7 Hajj gemacht, und er hatte beide zu Freunden genommen, als der verheißene Messias al-Islam bekannt gab, ein Gesandter Gottes zu sein, und Maulvi Muhammad Hussain Badalvi ihm vorwarf, ein Kafir zu sein, war er sehr betrübt. Denn er war überzeugt, dass der verheißene Messias ein frommer Mensch war. Er lebte in Ludhiana, und als die Feinde gegen den verheißenen Messias etwas sagten, stritt er mit ihnen und sagte: Ihr sollt erstmal schauen, wie der verheißene Messias ist, wie Hazrat Mirza Sahib ist. Er ist ein sehr frommer Mensch. Ich bin bei ihm gewesen und habe gesehen, wenn man mit dem Heiligen Koran argumentieren würde, dann wird er sofort bereit sein, dies zu akzeptieren. Er lügt niemals, er betrügt niemals. Wenn man den Heiligen Koran nimmt und erklärt, dass sein Anspruch falsch ist, dann wird er sofort zugeben. Und so stritt er sich mit den Menschen und sagte: Wenn ich nach Qadian gehe, werde ich selbst schauen, dass er von seinem Anspruch zurückkehren wird. Ich werde den Koran öffnen, und sobald ich einen Vers präsentiere, dass Jesus noch lebendig ist, wird er sofort akzeptieren. Und er sagte, wenn man mit dem Koran argumentiert, wird er nichts machen. Einmal überlegte er, von Ludhiana nach Qadian zu fahren, und ging nach Qadian, und sofort sagte er zum verheißenen Messias: Haben Sie den Islam verlassen? Und glauben Sie nicht mehr an den Koran? Der verheißene Messias al-Islam sagte: Wie kann dies sein? Ich glaube fest an den Koran, und der Islam ist meine Religion. Er sagte: Alhamdulillah, das ist doch das, was ich den Leuten sage. Er wird niemals den Koran verlassen. Dann sagte er: Wenn ich aus dem heiligen Koran hunderte Verse als Beleg präsentiere, dass Jesus al-Islam noch lebendig ist im Himmel, werden Sie dann glauben?
Der verheißene Messias ﷺ sagte, was sind 100 Verse? Auch wenn Sie einen Vers präsentieren würden, werde ich sofort akzeptieren. Er sagte, Alhamdulillah. Das ist doch das, was ich den Menschen immer sage, dass Mirza Sahib immer den Koran glaubt, man kann ihn überzeugen. Dann sagte er, ich habe gesagt, der verheißene Messias sagte, wenn Sie auch nur einen Vers präsentieren, werde ich daran glauben. Genauso wie es für 100 Verse notwendig ist, denen zu folgen, genauso ist es für jedes Wort notwendig, ihm zu folgen. Dann sagte er, wenn ich 50 Verse präsentiere, versprechen Sie mir? Dann der verheißene Messias ﷺ sagte wieder, ich sage, präsentieren mir nur einen Vers und ich werde daran glauben. Und der verheißene Messias ﷺ blieb daran fest und dieser Mensch kam dann bis auf 10 Verse und sagte, wenn ich 10 Verse präsentiere, werden Sie dann glauben? Der verheißene Messias lachte und sagte, ich werde daran festhalten, dass Sie sogar mir einen Vers präsentieren dürfen. Dann sagte er, okay, ich gehe und komme nach 4-5 Tagen und werde Ihnen Verse aus dem Heiligen Koran zeigen. Maulvi Muhammad Hussain Batalvi war in Lahore und Hazrat Khalif Masih Awwal war auch dort. Und es gab Bedingungen für den Dialog und für das Streitgespräch mit Maulvi Muhammad Hussain Batalvi über die Lebendigkeit von Jesus a.s. Maulvi Muhammad Hussain Batalvi sagte, dass es ein Hadith gibt. Wenn wir aus den Hadith etwas belegen können, dann sollte es reichen. Und das ist wie, wenn es aus dem Heiligen Koran kommt. Und deswegen werden wir aus den Hadith das präsentieren. Und also Maulvi Hakim Nuruddin sagte, nein, der Koran geht dem Hadith vor. Deswegen wird auf jeden Fall aus dem Koran belegt werden müssen, den Anspruch, den man erhebt. Und um das zu verkürzen, diese Diskussion zu verkürzen und um eine Lösung zu finden, sagte der erste Kalif, Maulvi Nuruddin, er kannte viele Sachen an und er kannte seine Bedingungen an und Maulvi Muhammad Hussain war sehr glücklich, dass seine Bedingungen anerkannt wurden. Und Mian Nizamuddin kam auch dort an, nachdem er Messias Islam verlassen hatte und sagte, jetzt lasst alle Diskussionen. Ich bin jetzt gekommen, ich habe den verheißenen Messias, den Mirza Sahib getroffen und er ist bereit, Reue zu zeigen. Ich bin mit ihnen befreundet und mit Mirza Sahib befreundet und bin sehr betrübt. Und ich wusste, dass er ein frommer Mensch ist, deswegen ging ich zu ihm und habe sein Versprechen, wenn Sie mir 10 Verse zeigen, dass Jesus im Himmel ist, dann wird er daran glauben. Geben Sie mir 10 Verse. Maulvi Muhammad Hussain Batalvi war ein sehr wütender Mensch. Also er war schnell wütend und er sagte zu seinem Freund, oh du Unglückseliger, du hast alles vernichtet, was ich vorbereitet hatte. Ich bin seit 2 Monaten dabei, zu diskutieren, zum Hadith zu kommen und du gehst wieder zum Koran. Mian Nizamuddin sagte, das heißt, sie haben nicht einmal 10 Verse? Und dann sagte er, du bist ein unwissender Mensch, was weißt du, was Koran bedeutet? Als er dies zum Mian Nizamuddin gesagt hatte, Maulvi Sahib dies gesagt hatte, sagte er, okay, ich werde dahin gehen, wo der Koran ist. Und ging nach Qadian und machte das Bett an der Hand des verheißenen Messias. Das war das Ereignis seines Betts. Also Muslim sagt, schaut, wie sehr der verheißene Messias an dem Koran hing. Und er sagte, dass niemals der Koran gegen ihn sein kann. Das bedeutet nicht, dass es eine besondere Bindung oder Beziehung zum Koran gibt, sondern der Koran wird immer die Wahrheit sprechen. Und der verheißene Messias wusste, dass er die Wahrheit sagt und deswegen war der Koran auch mit ihm. Das ist der Grund, weshalb der verheißene Messias sagte, wenn mein Anspruch nicht dem Koran entspricht, werde ich es wegschmeißen und weglegen. Das bedeutet nicht, dass der verheißene Messias einen Zweifel an seinen Anspruch hatte, sondern das bedeutet einfach nur,
dass er wusste und voller Überzeugung war, dass der Koran ihn immer unterstützen wird. Und das ist die Hoffnung, die uns zum Erfolg bringt, und das ist der Schlüssel unseres Erfolges. Und der Weg, um die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam in der Welt zu verbreiten. Und sicherlich ist der Koran mit uns. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Ihr sollt wissen, dass die Versprechen Gottes wahrhaftig sind. Er hat gemäß seinem Versprechen einen Warner in der Welt geschickt. Die Welt hat ihn nicht akzeptiert, aber Gott wird ihn akzeptieren, und er wird mit großartigen Zeichen seine Wahrhaftigkeit zeigen. Ich sage euch die Wahrheit. Ich bin gemäß dem Versprechen Gottes als verheißener Messias gekommen. Wenn ihr wollt, könnt ihr mich annehmen. Wenn ihr wollt, könnt ihr mich ablehnen. Aber es wird nichts passieren, wenn ihr mich ablehnt. Mir wird nichts passieren. Gottes Wille wird zu Ende gehen und wird in Erfüllung gehen, denn er hat in Barahin Ahmadiyya bekannt gegeben: Sadaqallahu wa rasuluhu wa kana ba'da mafula. Wahrhaftig ist Allah und sein Gesandter, und es ist richtig, was sie sagen, und Allahs Gebot wird in Erfüllung gehen. In Neuseeland ist am letzten Freitag, über dieses Ereignis möchte ich auch kurz berichten und etwas sagen. Das wollte ich letzten Freitag tun, aber vergaß es am Ende. Ich habe auch eine Presseerklärung dazu gegeben, in der auch kondoliert wurde von Seiten der Jamaat. Viele unschuldige Menschen und Kinder sind ums Leben gekommen und starben den Märtyrertod. Möge Allah allen Barmherzigkeit erweisen und möge er ihren Familien Geduld schenken. Zu diesem Anlass auch viele Entwicklungen in der letzten Woche. Vor allem die Premierministerin und die Regierung haben ein großartige Moral gezeigt und ihre Pflichten als Regierung erfüllt, und das ist ein großartiges Beispiel. Mögen doch die muslimischen Regierungen auch davon eine Lehre ziehen und diese religiösen Kämpfe beenden. Auch die Bevölkerung hat dort sehr viel getan. Ich habe gehört, dass heute auch als Zeichen und Symbol das Asan gesendet wurde in den Medien, im Fernsehen und im Radio zur Jumma-Zeit, und die nicht-muslimischen christlichen Frauen haben als Symbol Kopftücher getragen. Möge Allah diese frommen Gesten annehmen und ihnen auch die Kraft geben, die Wahrheit zu erkennen, die Muslime, die dort in den Moscheen umgekommen sind oder die dort waren, dieser Terrorist und Mörder hat viele Menschen getötet. Es gab eine Frau, deren Ehemann und 21-jähriger Sohn getötet wurden, und sie zeigte große Geduld, und sie sagte, wie sie den Menschen halfen und dabei starben. Möge Allah, sie haben etwas Gutes getan und sind auf diesem Wege gestorben. Möge Allah barmherzig sein. Ein sehr bedauernswerter, sehr trauriger Vorfall, und die Muslime waren geduldig dort im Land, und das sollte man auch von einem Muslim erwarten können, und das sollte auch ein Muslim tun. Aber es gibt extremistische Gruppierungen, die sagen, wir wollen uns rächen, obwohl das eine extrem falsche Reaktion ist. So werden Feindseligkeiten wachsen. Möge Allah diese extremistischen, terroristischen Gruppierungen innerhalb des Islams vernichten, und möge die friedliche Lehre des Islams Verbreitung finden in der Welt, und möge Allah auch den Muslimen die Kraft geben, dass die meisten von ihnen oder alle Muslime den Imam der Zeit akzeptieren und damit sie auf einer Hand versammelt sind und die schöne Lehre des Islams verbreiten. Darüber hinaus werde ich nach dem Freitagsgebet einige Janaza Raib verrichten. Das erste Janaza ist
von Maulana Khurshid Ahmad Anwar Sahib. Er ist in Wakilul Mal Qadian Tehreek-e-Jadid gewesen. Am 19. März im Alter von 73 Jahren ist er verstorben in Ilahi wa inna ilaihi raji'un. Er war Musi durch die Segnung Allahs. Er war krank aufgrund einer Krebserkrankung, aber war immer geduldig und hat diese Krankheit mit Geduld ertragen. Trotz seiner Schwäche und seiner Krankheit hat er niemals Schwäche gezeigt. In der Erfüllung seiner Pflichten kam immer ins Büro und erfüllte sein Waqf bis zuletzt, soweit es ihm möglich war. Und ich glaube, er hat wirklich die Pflichten erfüllt, die ihm auferlegt worden sind. Er war der Sohn von einem Sahabi aus Bindi Bhattiyan, war er ursprünglich. Und als allererstes hatte er die Möglichkeit gehabt, sein Vater hatte die Möglichkeit gehabt, die Jamaat anzunehmen. Sein Großvater war gegen ihn und feindlich gesinnt gegen die Jamaat. Dann ging er nach Qadian und blieb dort. In Qadian wuchs er auf unter den Gefährten und Derwishane Qadian. Er machte in Talim al-Islam School den Realschulabschluss, dann ging er in die Madrasa Ahmadiyya im Jahre 1967. Dann machte er Maulvi Fazil aus Qadian. Und in Madrasa Ahmadiyya Qadian wurde er als Lehrer eingestellt. 1982 wurde er zum Manager von Badr ernannt und war auch Chefredakteur von Badr. 1989 war er Nazim Irshad Waqf-e-Jadid Qadian. Genauso Naib Nazir Irshad Sadr Majlis Qudam al-Ahmadiyya Indien, Naib Nazir Baitul Mal Einkommen. Und im Jahre 2006 hatte ich ihn zum Wakilul Mal Tehreek-e-Jadid ernannt. Und bis zuletzt blieb er in dieser Verantwortung treu und arbeitete gegen seinen Verpflichtungen nach. Er war Präsident und Mitglied verschiedener wichtiger Komitees. Er hatte sehr große organisatorische Fähigkeiten und erfüllte seine Pflichten ordnungsgemäß. Und er hat auch Indien in Tehreek-e-Jadid vorangebracht. Indien war sehr weit hinten und er hat sehr viel gearbeitet dafür, für die Opferbereitschaft. Und er hatte großen Schmerz für das Geld der Jamaat und gab immer sehr vorsichtig aus, und er hatte auch große Fähigkeiten und hatte jahrelang als Chefredakteur von Badr gearbeitet. Seine Redaktionsartikel, seine Editorials waren immer sehr aufschlussreich. Es gab immer einen Wettbewerb über das Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und da hat er auch einen Artikel geschrieben und den ersten Platz erlangt vor 40 Jahren, also als er noch jung war. Er hatte viele schöne Fähigkeiten, gastfreundlich und war sehr hart arbeitend, und vor der Jalsa Salana diente er den Gästen und bereitete viel vor, trotz dessen, dass er nicht so viel Mittel hatte und kümmerte sich um die bedürftigen Menschen und war immer sehr gehorsam gegenüber seinen Vorgesetzten. Er hatte eine tiefe Bindung mit dem Khilafat, hat 52 Jahre lang gedient. Er hat 4 Töchter und einen Sohn. Ein Sohn auch hier, eine Tochter in den USA, eine in Qadian. Khalid Ahmed Aladdin Sahib, sein Schwiegersohn, hat geschrieben: Als ich ihn bat, sich auszuruhen, sagte er, ich hoffe und mein Wunsch ist, dass ich bis zuletzt diene und dann zu Gott gehe. Und dieses Versprechen erfüllte er. Sein Naib
Sadr Majlis Tehrik-e-Jadid, schreibt, er sagte, ich kannte ihn von der Schulzeit schon und habe die Möglichkeit gehabt, zusammen mit ihm zu arbeiten. Als Naib Nazir Baitul Mal hat er mit mir gearbeitet. Er war ein sehr gehorsamer Mensch und diente immer voller Ehrgeiz und voller Hingabe und hatte einen tiefen Blick auf die finanziellen Angelegenheiten. Und das Budget von Tehrik-e-Jadid hat er auch sehr stark erhöht. Von 100.000 in die Millionen. Das zweite Janaza, möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine guten Taten fortzuführen. Das zweite Janaza ist Tahir Muhammad Hussain Munshi Sahib, Naib Amir Fiji. Er ist am 5. März im Alter von 72 Jahren verstorben, in Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war ein Khadim von Fiji und war Naib Amir dort. Er war sehr aufrichtig und treu, war Musi, hat das Sajadat schon unterrichtet gehabt. Er hat einen Sohn und eine Tochter hinterlassen. Sie sind nicht Ahmadis, die beiden Kinder. Er hat in Fiji im Bildungsbereich einen großen Namen gehabt, war auch ein Offizier bei der Armee und für die Bildung zuständig. 1999 ging er in Rente, aber die Regierung setzte ihn wieder ein als Mitglied eines Komitees aufgrund der Krankheit. Musste er dann dies ablegen. Hamid Sahib aus Wanga sagt, dass er 1968 in Nasirwanga in der Privatschule war und ich war Principal, der Rektor, und ich war mit ihm befreundet und wir verbrachten viel Zeit miteinander. Er sagte, er war ein Sunni und war erst gegen die Jamaat, aber er hörte immer voller Geduld zu und wollte später, gab Allah ihm die Kraft, den Imam der Zeit zu akzeptieren. Amir Hussain Sahib sagt, dass einmal Munshi Sahib von Qadian zurückkam und mir sagte, ich habe für sie im Bet Dua sehr stark gebetet, weil Allah durch sie mir die Kraft gegeben hat, die Ahmadiyya zu akzeptieren. Deswegen bin ich nach Bet Dua gegangen und habe für sie gebetet, dass dieser Mensch eine solche Güte mir erwiesen hat. Ein solches Gebet kann auch nur ein Ahmadi an den Tag legen. Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah, in seiner Zeit wurde er zum Naib Amir Fiji durch Hazur ernannt. Naim Iqbal Sahib Muballigh sagt, und dass er ein großes Vorbild war, und wenn er erfuhr, dass der Kalif der Zeit eine Meinung hat dazu, dann legte er immer seine Meinung ab. Das dritte Janaza aus Mali, Musa Sisko Sahib. Er ist am 15. Februar verstorben, in Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war Brigadier, Commander in der Armee. Er lernte die Jamaat durch eine Zeitschrift kennen und dann blieb er in Kontakt mit einem Muballigh. Im November 2012 nahm er die Ahmadiyyat an, 2013 in Wisconsin. Dann wurde er zum Direktor der Radiostation ernannt und war auch Sadr Jamaat in Wiscaso. Und dort gab es auch viel Feindseligkeit gegenüber die Jamaat, gegen die er mit Hikmat vorging und die Jamaat verbreitete.
Seit 2013 war er Sekretär Mure Kharja in der Nationalamla. Nach dem Bait hat er sich der Jamaat gewidmet. Nicht nur das Namaz bei Jamaat verrichtete er, sondern auch das Namaz Tahajjud. War ein sehr aufrichtiger, treuer Mensch. Hatte eine starke Bindung und Liebe zum Khilafat. Zwei Ehefrauen und 10 Kinder hat er hinterlassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine frommen Taten fortzuführen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.